Ja, einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen hier im Aerofly FS2 Flugsimulator der Firma IPEX. Ich freue mich erst einmal recht herzlich, euch hier begrüßen zu dürfen. Heute mal kein Video über den Train Simulator oder ZUSI oder PTP, denn ja, wir machen heute mal einen Kurzflug hier von Los Angeles, vom LAX. Und ja, mal gucken, wo es hingeht. Ich habe mir so eine kleine Insel vor Los Angeles ausgesucht. Aber bevor wir losfliegen, erstmal mal noch einen riesigen Dank an das Team von Aerofly bzw. IPAX dafür, dass ich euch hier heute das Spiel vorstellen darf. Zusätzlich zu dem Spiel Aerofly FS2 benötigt ihr entweder einen Joystick oder den Icarus Game Commander, mit dem ihr die Flugzeuge steuern könnt. Und ja, wie gesagt, wir machen jetzt mal ganz kurz hier eine Tour durch das Flugzeug. Das Spiel ist übrigens auch für Virtual Reality ausgelegt. Deshalb ist das hier auch wahrscheinlich der Grund, wieso wir uns völlig frei bewegen können im Flugzeug. Hier links unsere Pilotin, die allerdings dann noch gegen mich ausgetauscht wird. So, hier die Sitze der Passagiere. Also vorne links im Normalfall der Pilot und vorne rechts der Co-Pilot. Hier ist immer die Fensteransicht. Und hier von draußen. So, das hier ist der LAX, Los Angeles International Airport. Da hinten der Tower. Und ja, das Ganze wird heute ja mehr oder weniger auf einem Amateurlevel ablaufen, da ich noch nicht mit den Regeln im Luftraum bekannt bin, also mich noch nicht bekannt gemacht habe. Und ja, ich werde heute mehr oder weniger eigentlich einen Amateurflug machen und lass uns einfach mal loslegen. Wir suchen uns jetzt unsere Rollbahn und starten einfach mal die Kiste. Also der Motor läuft schon und los geht's, würde ich einfach mal sagen. So, ich gebe jetzt mal leicht Gas. Ich muss jetzt erstmal gucken, wo hier unsere Rollbahn ist. Beziehungsweise wie wir da hinkommen. Hier haben wir übrigens die Ansicht von hinten. Ja, ich glaube, hier geht's auf die Rollbahn raus. Und damit uns auch jeder sieht, haben wir heute eine schöne Warnleuchte oben auf dem Dach angebracht. Damit jeder weiß, hier fliegt ein Amateur. Obwohl, naja, Amateur denke ich mal nicht. Ich würde es eher Fluganfänger nennen, denn ich bin schon auch in echt eine Cessna schon mal geflogen. Und ja, natürlich in Begleitung eines Fluglehrers. Es hat sehr, sehr viel Spaß gemacht. Und ja, Modellflugzeuge sind auch so ein Hobby von mir. Normalerweise wird er erst um Erlaubnis gebeten, überhaupt auf die Landebahn fahren zu dürfen. Je nachdem, ob da gerade ein Flugzeug ist, was in der Luft ist und landen möchte. Oder sonstige andere Sachen. Auf jeden Fall können wir immer den gelben Linien, die hier eingezeichnet sind, folgen. Denn die bringen uns mehr oder weniger über den kompletten Flughafen. Das ist eigentlich international so. Und ja. So, übrigens, das hier hinten ist das sogenannte Seitenruder. Das ist das Höhenruder. Und dann haben wir noch an den Tragflächen außen das sogenannte Querruder. In der Mitte haben wir auch noch Klappen, also Bremsklappen. Die sind jetzt leicht draußen. Und zu Beginn des Flugs ziehen wir jetzt erstmal ganz kurz die Radbremse an, geben ein wenig Gas, lassen dann die Radbremse los und geben mehr Gas. Da jetzt hier die Landebahn ziemlich lang ist, hätten wir die Bremse eigentlich gar nicht anziehen müssen, weil das Flugzeug schafft es eigentlich auch so. So, jetzt geben wir volle Kraft.
Ja, aber irgendwas stimmt wohl nicht. Ich glaube wirklich, irgendwie die Radkunst ist momentan angezogen. Aber eigentlich müsste ich die mit B lösen können. Ach, alles klar, okay, ich habe es auf den Game Commander gelegt. Sorry. Ich kann sie in dem Fall nicht mit B lösen, sondern speziell mit einer Taste. So, willkommen im Luftraum von Los Angeles. Oben rechts habt ihr die Karte. Wir fliegen jetzt momentan vom LAX los in Richtung Meer. Und ihr seht es vielleicht schon, mehr oder weniger westlich in der Karte ist eine Insel zu sehen. Und genau auf dieser wollen wir heute landen. Ich bin gespannt, ob ich das Flugzeug wieder auf den Boden kriege. Aber ich bin da eigentlich relativ guten Gewissens, denn ich habe es in echt hingekriegt, dann sollte ich es auch hier wieder hinkriegen. So, mal sehen, wenn ich mich vielleicht gut anstelle, ist es auch eventuell möglich, dass ich euch noch einen anderen Simulator der Firma Ipex bzw. Icarus vorstelle. Und zwar dann nicht auf, ja, auf 1:1 Ebene, also auf normale Größe, sondern einen Modellflugsimulator. Und ja, also ich muss schon mal sagen, zur Grafik hier in Aerofly FS2 wirklich top. Auch hier hinten der Sonnenuntergang. Also es ist wirklich klasse gemacht. Also ich kann da wirklich nur meine komplette Kaufempfehlung aussprechen. Jeder, der begeisterter Flieger ist, sollte dieses Spiel zumindest auf seinem PC zu Hause haben. Ich muss sagen, die Systemanforderungen sind relativ hoch. Allerdings lohnt es sich auch. Falls ihr natürlich noch einen VR-Pool habt, macht das Spiel natürlich noch mehr Spaß. Einfach aus dem Grund, ihr habt die Sicht mehr oder weniger nicht auf die Maus verlagert, wie ich hier, sondern ihr könnt einfach euren Kopf bewegen und automatisch dazu wird natürlich dann das Sichtfeld gesteuert. So, übrigens jetzt mal ganz kurz noch was hier zum Heat-Up-Display. Oben in der Mitte, wo jetzt dieser braune Strich ist und der blaue Bereich, das ist quasi der Anzeiger, wie wir momentan fliegen. In dem Fall haben wir ungefähr eine Neigung von 10 Grad nach oben. Das könnt ihr dann jeweils ablesen an den Zahlen, die sich an den horizontalen Strichen befinden. Die weiße Linie, welche hier eingezeichnet ist, ist genau die Linie, die mit dem Horizont hinten übereinstimmt. Mit anderen Worten, wir haben keine Steigung und auch keinen Abfallwinkel. Links daneben seht ihr diese grüne Anzeige, wo momentan ja, der Pfeil bei 102 ist. Das ist unsere aktuelle Geschwindigkeit. Daneben links unser Kompass, momentan in Richtung Süden mit 188, 189 Grad. Und ganz links, was jetzt hier gerade so runter geht, das ist die Anzeige für das Gas. Momentan bei 100. Und ja, links daneben könnt ihr noch sehen, aus welcher Richtung der Wind kommt. Und ja, machen wir auf der rechten Seite vom blau-braunen Bereich weiter. Dort seht ihr einmal die Höhe, welche angegeben wurde in Fuß. Daneben wie viel, also ja, wie groß unser Steigungswinkel ist. Rechts oben nochmal ganz kurz ich glaube, die Entfernung von unserem Startflughafen. In dem Fall Los Angeles, LAX. Wir gehen jetzt mal ganz kurz in die Außenansicht. Also wirklich klasse Bild. Hier hinten bei uns im Rücken Los Angeles. Was ich momentan noch relativ schade finde, ist, dass es halt hauptsächlich, ja, ich sag jetzt mal, Flugbereiche, Flugzonen in den USA gibt. Also, soweit mir bekannt ist, ist in
Also für Deutschland hier noch nichts verfügbar. Ich bin mir auch ziemlich sicher, dass auch zu Deutschland etwas kommen wird. Einfach aus dem Grund, IPEX sitzt auch in Deutschland. Und ja. Das Spiel ist übrigens noch momentan mehr oder weniger in einer Beta-Phase. Das heißt einfach dafür, also das heißt einfach, dass das Spiel momentan ständig weiterentwickelt wird. Und ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben, was euch gerne hier, also was euch sehr an dem Flugsimulator gefällt. Vielleicht auch was nicht so. Und ich bin mir sicher, dass dann die Entwickler darauf eingehen werden. Es gibt viele verschiedene Flugzeuge. Unter anderem hier die Cessna, dann Boeing 747, soweit ich weiß, einen F-15 oder F-16 Düsenjet in verschiedensten Lackierungen, einen F-18, glaube ich auch. Des Weiteren einen Airbus, glaube ich. Verschiedene ältere Maschinen, einen Privatjet und ja, die Flugzeuge gucken wir uns nachher auch mal an. So, jetzt hier mal ganz kurz noch ein wenig zum Cockpit. Also auf der rechten Seite habt ihr nochmal eine Ansicht, wo wir uns befinden. Auch in Echtzeit, also ihr seht ja, wie sich die Map mehr oder weniger synchron mit der oben rechts verhält. Dann auf der linken Seite die runde Anzeige mit dem grünen, gelben und dem roten Bereich ist unsere aktuelle Geschwindigkeit. Die liegt momentan bei 84 Knoten, glaube ich, oder km/h. Weiß ich jetzt gar nicht, wie das angegeben ist. Dann haben wir links daneben eine Uhr. Und ja. Auf jeden Fall rechts davon, also rechts vom Geschwindigkeitsanzeiger, haben wir unseren künstlichen Horizont. Das ist dasselbe wie oben das braun-blaue Bild. Darunter der Kompass. Der Höhenmesser müsste das in der oberen Reihe rechts neben dem künstlichen Horizont sein. Und ganz unten, glaube ich, die Spritanzeige. Die sollte natürlich niemals bei 0 sein. So, was gibt es denn noch im Flugzeug? Ja. Das Seitenruder wird unten über die Pedale gesteuert. Und die Höhe durch das Ziehen am Lenkrad nennt es ja eigentlich nicht. Ich nenne es jetzt einfach mal Lenkrad, sorry, an alle erfahrenen Piloten. Durch Ziehen an dem Lenkrad könnt ihr das Höhenruder bedienen. Drücken heißt, das Flugzeug neigt sich nach unten. Ziehen heißt, das Flugzeug neigt sich nach oben. Das Querruder wird dann dementsprechend über das Lenkrad selbst gesteuert. Nochmal sorry dafür, dass es jetzt ein Lenkrad ist. Und ja, das Gas müsste... ich glaube, das ist genau dieser schwarze Knopf. Momentan schwierig zu sehen, weil wir jetzt einfach hier schon abends haben. Aber falls ihr den roten Knopf hier sehen könnt, ist daneben nochmal ein schwarzer Knopf und indem man an dem zieht oder den reindrückt, kann man die Geschwindigkeit variieren. So, vorne haben wir jetzt auch schon die Insel relativ nah in Sicht. Ich würde mal meinen, dass wir die Hälfte schon der aktuellen Flugroute geschafft haben. Wie gesagt, es ist ein Kurzflug. Ja, normalerweise halt mit größeren Distanzen. Aber für unsere relativ kleine Maschine müsste momentan nur ultra leicht sein. Sollte es eigentlich reichen. Also ich finde wirklich den Himmel hier atemberaubend. Ja, sämtliche Flugzeuge sind übrigens in verschiedensten Lackierungen verfügbar. In dem Fall haben wir jetzt hier eine deutsche Maschine.
So, jetzt setzen wir mal hier ganz kurz auf den Co-Pilotensitz. Und wir steigen jetzt mal ein bisschen noch. So ungefähr 10 Grad. Das reicht jetzt in unserem Fall. Wir müssen noch mal gucken, wie lang die Landebahn auf der Insel ist. Denn je nachdem müssen wir mit Klappen oder ohne Klappen landen. Normalerweise wird immer mit Klappen gelandet. Allerdings macht das jetzt im Simulator ein bisschen anders. Wir landen einfach, indem wir das Gas wegnehmen und ja, schön aufsetzen und dann halt die Radbremse anziehen. Es wäre auch schön, wenn ihr in die Kommentare hineinschreiben würdet, ob ihr euch mehr Videos auch mal hier zum Flugsimulator wünscht oder ob euch der Train Simulator und die anderen Zugsimulationssoftwares genügen. Mir persönlich macht es sehr Spaß, würde mich dann natürlich auch in dem Bereich weiterbilden, je nachdem auch welches Flugzeug wir halt fliegen. Also wie gesagt, hier haben wir die verschiedensten Flugzeugtypen, angefangen von Ultraleichtflugzeugen über historische Modelle bis zu neuen Kampfjets oder Jumbojets. Jetzt geht's mal durch eine Wolke. Also ich finde auch die Wolken sind wirklich Hammer. Also wie man das so schön hingekriegt hat, so Respekt an die Programmierer. Jetzt habe ich auszusehen. Das Querruder leicht verlassen. So, und ich glaube, ich kann da hinten schon weiter entfernt die beleuchtete Landebahn sehen. Ich finde auch das Motorengeräusch total beruhigend irgendwie. Ich weiß nicht, die Cessna hat irgendwas an sich. So, wir müssen uns aber leicht den Kurs schon ändern. So ungefähr auf 150 Grad. Und da vorne kommt schon die nächste Wolke. Und in dem Sinne ab ins Getümmel. So, wir fliegen jetzt relativ waagerecht. Wir versuchen jetzt einfach mal nicht zu steigen und nicht zu sinken. Ja, momentan steigen wir leicht. So, jetzt sind wir ungefähr waagerecht. Und jetzt sind wir in der Wolke. Also ich würde mich wirklich sehr, sehr freuen, wenn ich euch auch noch das andere Spiel vorstellen könnte von IPEX. Nämlich den Aerofly FS7 RC Flugsimulator. Wie am Anfang schon angedeutet, der ist nicht für ja, real große Modelle, sondern für Flugmodelle der unterschiedlichsten Art. Was mich auch sehr, sehr, sehr freuen würde, wenn ihr mal in die Kommentare schreibt, wie sehr euch, sage ich jetzt mal, der Flugsimulator hier gefällt. Einfach auch in Bezug auf die Grafik oder Verbesserungsmöglichkeiten. Also alles Mögliche, was die Entwickler hier momentan im Beta-Status noch unterstützen könnte. So, wir nehmen jetzt schon mal langsam das Gas raus. Wir haben zwar noch genug Entfernung, aber damit wir einfach nicht so viel Treibstoff verbrauchen. Übrigens, wir landen jetzt auf der Insel Catalina. Oder Catalina. Ich weiß es nicht genau, wie es ausgesprochen wird. Wir drehen noch einen ganz kurzen
360-Grad-Bogen über der Landebahn. Denn ich glaube, wir haben auch hier momentan keine günstige Anflugrichtung. Ich glaube nämlich, die Landebahn ist nordwestlich ausgerichtet. Aber wir werden sehen. Im Normalfall teilt einem ja das dann der Tower mit, oder der örtliche Luftstützpunkt. Auch nochmal jetzt sorry an alle professionellen Piloten, wie gesagt, dass jetzt hier mein Wortwahl nicht unbedingt professionell ist. Wie gesagt, es ist mein zweiter Flug jetzt erst hier im Simulator. Zuerst habe ich das Tutorial dort gespielt, was kein großes Problem war, da ich halt schon Erfahrung im Modellsport habe. So, wir sinken jetzt mal ein bisschen, weil 6700 Fuß sind dann doch ein bisschen hoch. Zwar ist die Differenz geringer dadurch, dass wir jetzt hier die Insel auf einer, oder besser gesagt die Landebahn auf einer relativ erhöhten Position haben. Und hier geht es durch die nächste Wolke, allerdings diesmal eine kleine. Auf jeden Fall hat es mir riesigen Spaß gemacht, heute hier mit euch mal im Flugsimulator zu sein. Schreibt da auch einfach mal noch in die Kommentare, ob ihr mehr vom Flugsimulator sehen möchtet. Und ja, hoffe ich mal, dass ich dann auch noch euch das andere Programm vorstellen darf. Und ich bedanke mich auch nochmal ganz herzlich bei Ipax und Icarus dafür, dass man mir dieses Spiel zur Verfügung gestellt hat. Und ich muss auch sagen, der Support bei beiden Firmen ist wirklich klasse. Also man bekommt innerhalb von spätestens 24 Stunden eine Antwort. Und also ich kann, wie gesagt, nur meine vollste Kaufempfehlung aussprechen. Der eine oder andere wird sich jetzt natürlich auch sagen, ja okay, ich warte lieber, bis halt deutscher Flugraum zur Verfügung steht. Ist auch vollkommen verständlich. Ich persönlich finde hier den US-amerikanischen Flugraum so im Bereich, ich glaube Los Angeles, San Francisco auch noch, relativ schön eigentlich. Ich persönlich war erst einmal in Los Angeles. Ja, war ein relativ schöner Trip. Ich muss sagen, es ist eine sehr, sehr aufgeräumte Stadt im Gegensatz zu vielen deutschen Städten. Also man sieht kaum Müll auf der Straße rumliegen, zumindest in den gehobenen Städten, also Stadtteilen. Und ja, machen wir uns jetzt mal an die Landung. Ich würde sagen, wir fliegen jetzt hier in ungefähr 270-Grad-Kurve und scheren dann auf die Landebahn ein. Ich merke auch schon, es wird relativ dunkel. Aber das sollte jetzt unseren Flug und unsere Landung jetzt hier nicht einschränken. Hier unten unsere Landebahn. Soweit ich sehen kann, steht kein Flugzeug drauf. Also können wir landen, ohne nachzufragen. In echt natürlich nicht. Wird jedes Mal nachgefragt und steht man auch dauerhaft mit dem Tower in Kontakt. Da hat man dann so nette Kopfhörer auf, die einerseits einen vor dem Lärm des Flugzeugmotors schützen und andererseits die Kommunikation mit dem Tower ermöglichen. So, Gas nehmen wir jetzt noch weiterhin weg. Jetzt geht es in den Sinkflug. So, hoffen wir mal, dass das Flugzeug jetzt sicher zur Landung kommt. Ein allgemeiner Hinweis noch, bei Think New Fly New Airlines gibt es keine Garantie auf Landung
lediglich eine Garantie auf Abheben und in der Luft Spaß haben. Das mal noch so am Rande des Fluges. Es hat mich gefreut, euch alle kennenzulernen. Und in dem Sinne hoffen wir auf eine gute Landung. Ja, ich glaube jetzt auch, der Bogen ist relativ eng gezogen. Momentan relativ niedrige Geschwindigkeit. Obwohl, den Motor können wir jetzt nochmal ganz ausmachen. Wie gesagt, wir wollen ja sinken. So, wir sind jetzt in einer Höhe von ca. 2100 Fuß. Ja, die Kurve können wir jetzt noch ein bisschen stärker ausscheren. So, 1400 Fuß. Ich gebe jetzt mal leicht Gas. Mit ca. 30%. Ah, Mist, ich sehe die Landebahn gar nicht. Ist die höher gelegen? Ja. Okay, wir müssen nach oben. Dann aber rapide. Ah, das kann doch nicht wahr sein. Ich bin unter die Höhe der Landebahn gesunken. Schade. Im schlimmsten Fall müssen wir halt einen zweiten Landeversuch vornehmen. Ja, wir sollten rasch steigen. Oh Mist, ich sehe die Landebahn nicht. Außenansicht, Außenansicht. Ach, da drüben, alles klar. Okay, dann muss man jetzt die Kurve enger ziehen. Huch. Okay, wir müssen einen zweiten Anflugsversuch vornehmen, scheinbar. Oder? Ja, schaffen wir es noch. Nein, das schaffen wir definitiv nicht. Wir müssen Gas geben. So, wir setzen uns jetzt hier mal ganz kurz in die Frontkamera des Flugzeugs. Allerdings nur solange wir jetzt hier versuchen zu landen. Sobald wir dann in einem geraden Kurs auf der Landebahn sind, beziehungsweise noch nicht auf der Landebahn, aber die Landebahn im Visier haben, dann wird wieder in den normalen Pilotenmodus gewechselt, so dass man halt innen drinnen sämtliche Instrumente sieht. So, wir scheren jetzt hier erstmal leicht rechts aus. Dann mit einer starken Linkskurve.
So, hier. Jetzt haben wir die Landebahn in einer relativ schönen Position eigentlich. Jetzt müssen wir nur das Flugzeug sicher absetzen. So, Konzentration. Oh, noch keinen Bodenkontakt. Jetzt aber, naja, ziemlich holprige Landung. Aber noch stehen wir auch noch nicht, würde ich sagen. Oh, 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 oh. Ah, zum Glück, wir schaffen's. Ah, es war relativ knapp. So, auf jeden Fall danke ich Ihnen, dass Sie mit Think New Flying Airlines geflogen sind. Wie gerade schon gesagt, keine Garantie auf erfolgreiche Landung. Aber wir haben es hinbekommen, von daher kann ich ja gar nicht so schlecht geflogen sein. Es freut mich, dass ihr alle dabei wart. Bedanke mich fürs Zuschauen, wünsche einen angenehmen Tag und wir rollen jetzt hier noch zu unserem Abstellpunkt in den Hangar, so insofern hier einer verfügbar ist. Und ja, so, wir sind jetzt hier auf unserem Stellplatz angekommen. Damit verabschiede ich mich auch nochmal und danke auch nochmal zuletzt IPAX für diesen wirklich, wirklich, wirklich guten Support und einfach die Unterstützung dafür, dass ich dieses Spiel vorstellen darf. Ich freue mich auch in Zukunft auf eine gute Zusammenarbeit mit der Firma und bedanke mich auch nochmal bei den Zuschauern. Wünsche einen angenehmen Tag oder eine angenehme Nacht, wie in meinem Fall. Und tschüss, bis zum nächsten Mal. Lasst ein Abo da, wenn es schön, also wenn ihr das Video mochtet. Und bis zum nächsten Mal.